hatten auch wieder so die ein oder andere Katastrophe. Deborah! Wir sind hier voll einfach reingestolpert, holter die Polter. Zum Wohl. Mit ganz wenig Vernunft. Und haben einfach gesagt, ach komm, das machen wir. So ein bisschen fühlt es sich an, finde ich, als ob wir noch mal ganz neu anfangen würden. Obwohl wir ja eigentlich schon eine Saison jetzt hinter uns haben. Letztes Jahr lief ja wirklich sehr gut. Schaffen wir das Level wieder? Also die Messlatte ist schon sehr, sehr hoch. Die Messlatte ist sehr, sehr hoch. Wir haben manchmal so gesagt, das ist so wie Ferienlager oder so wie Zeltlager. Und jetzt wird halt auch noch mal wieder so real. Ey, das ist unser Leben. Ja. So, das ist krass unser Leben. Wir sind die Schwestern Debbie und Mi, haben letztes Jahr einen Campingplatz übernommen, hatten eine tolle erste volle Saison. War das ein One-Hit-Wonder oder ist das genau unser Ding? Ich freue mich voll auf die ersten Gäste und so mega. Ich bin freudig aufgeregt. Hast? Ja, noch ein Stück zurück, Mi, ganz kleines. Okay. Hast? Ich habe einmal einen Hänger verloren. Seitdem habe ich immer Angst, dass mir das nochmal passiert. Aber es war ein kleiner. Ja, es war Gott sei Dank nur ein kleiner und es ist auch nichts passiert. Was wir auf jeden Fall heute machen müssen, das seht ihr ja, hier sind ja leider überall diese Matschlöcher, gießen wir das so ein bisschen aus. Soll ich da jetzt voll im Euro durch, oder was? Mi, sorry, ganz kurz. Der fährt mit einer Schaufel auf den Kies und dann in deinen Alles gut, ich Bagger. weiß. Ja, du musst auf jeden Fall Noch vorfahren. mehr? Ja, natürlich. Der muss doch an den Kies dran. Da ist er schon am Kies. Aber das ist doch der falsche Kies. Nein, das ist der richtige. Nee. Deborah, ja, der weiß, welchen Kies er nimmt. Ich guck's mir auch mal an. Wow. Das kippe ich wieder zurück. Weiter! Debbie hat recht, wie immer. Also der Campingplatz fordert körperlich einfach Sau. Also wir schieben die teilweise per Hand, die Hänger hier alles. Oder du musst ja ständig hier auf- und abbauen von Biertischen, Fässer tragen. Oder Wasserkästen tragen und so. Also ich hatte schon letztes Jahr, irgendwann hatte ich dann mal voll die Probleme mit meinem Fuß. Da habe ich dann schon gemerkt, oh, ich muss einfach auch eine Gymnastik machen. Mi, ich denke, bei dir liegt's am Alter. Und bei mir liegt es natürlich auch noch am Alter. Nein, Spaß, ja. Das stimmt natürlich auch. Deswegen haben wir es auch so hoch gebaut, damit man alles sieht. Nee, erst die Lampe. Geht? Ja, super. Okay, dann Pack tragen wir es es mal hoch, direkt oder? hoch. Das Ja. ist unsere Rezeption, da ist unser Büro drinne und unser Empfangsbereich für unsere Gäste. Aber ist doch super, dann können wir hier wenigstens mal ein bisschen Pause machen, wenn wir dazu kommen. Arbeiten. Tatsächlich ist da auch unser Highlight drin, unser eigenes Badezimmer. Das ist sehr, sehr toll, dass wir unser eigenes Bad haben, weil letztes Jahr haben wir halt hier geduscht. War dann manchmal lustig, wenn man erst den Check-in gemacht hat und danach hat man sich in den sanitären Anlagen getroffen. Ja. Wenn wir uns schlecht organisieren, dann kann es schon sein, dass eine von uns von morgens um 8:15 Uhr bis 23 Uhr hier ist. Also ich weiß, irgendwann letztes Jahr, da war ich glaube ich mal 2 Wochen hier. Ja, du hast echt extrem da oft hier irgendwann- geschlafen. ich hab's bin irgendwie irgendwann oft heim, aufgegeben. aber du hast oft hier geschlafen tatsächlich. Ich habe es Ja. irgendwann aufgegeben, nach Hause zu fahren so. Und dann habe ich irgendwann gedacht, oh Gott, jetzt muss ich wirklich mal von diesem Platz runter. Unser Steuerberater war zufrieden mit uns und Und wir auch. wir haben tatsächlich schwarze Zahlen gemacht, gell? Sagt man so, wenn es So sagt man's. Voll krass irgendwie sogar. Also die Messlatte ist schon sehr, sehr hoch. Dieses Jahr denkst du natürlich wieder so, wir müssen einfach wieder anknüpfen. Das war so schön und so wundervoll und so wertvoll. Und das wird einfach wieder so, oder? Auch wenn es anders wird. Das ist unser Foodtruck.
Der macht aber Gott sei Dank erst in 5 Wochen auf. Am 1. April. Und das ist kein Aprilscherz. Und den müssen wir jetzt wieder zurückfahren. Ich bereite mich mal mental auf das vor, was jetzt kommt. Das ist sehr, sehr spannend. Aber das ist nicht unmöglich. Ich denke, das wird jetzt klappen. Ja, ich fahre jetzt rückwärts. Ey, stopp! Wie, stopp? Jetzt hängt er halt hier hinten voll tief, gell? Ist der hinten schwerer oder was? Aber warum? Jetzt geht's wieder nicht, gell? Fahre ich mich gerade fest? Reifen drehen durch. Ja, weil das hier mit dem Boden. Ihr müsst mir mal sagen, wann ich einschlagen muss. Mit Schwung einfach gerade. Ja. Ja. Jetzt fährst du gleich hin rein. Nee, das ist zu viel. Jetzt rumlenken. Also anders lenken die. Ja, ich bin schon Deborah. Ich finde, am besten lässt man immer denjenigen, der fährt, das einfach probieren. Aber ich weiß nicht genau, wie sie es vorhat, ehrlich gesagt. Leute, jeder sagt was anderes. Ich muss nur geradeaus fahren. Ich muss doch nur geradeaus fahren und dann rum. Ja. Ich mach das jetzt. Ja, guck, wenn du es dir jetzt mal selber anguckst, das ist immer leichter. Ich würde schon immer so einlenken, dass jetzt hier ein bisschen. So, warte. Ich mach's jetzt und fertig. Ganz wenig lenken, ja. Sehr gut, Mi. Mi, woher kannst du das? Ich kann's nicht. Ich kann's ja Stopp, nicht. warte. Doch, es läuft doch ganz gut. Ich kann nicht mehr. Mia, hast du gut gemacht. Die Mi, Mi, es läuft doch gut. Die Debbie ist immer entspannt, egal was ist. Und das schätze ich sehr, weil das bin ich nicht. Weil ich krieg dann die Krise oder ich denke mir dann, oh Gott, wir müssen es absagen oder wir müssen, was weiß ich. Und die Debbie sagt immer so, wir machen es einfach trotzdem. Und dann bin ich auch entspannter, wenn sie entspannt ist. Und es klappt ja auch immer alles. Ne? Das ist ja das Coole. Es klappt ja immer alles. Meistens ja. Oh, und die Kabi läuft. Ja. Braucht ihr eine Stärkung? Ja, vor allem mal ein Stück Wasser. Juhu. Packen wir mal Picknick aus. Das sind eigentlich unsere besten Freunde. Also das ist auf jeden Fall meine beste Freundin. Schon immer. Und die kommen immer, eigentlich fast täglich beim Aufbau müssen sie. Und die Mia und die Debbie, als sie das hier gemacht haben, waren wir auch direkt Feuer und Flamme eigentlich. Ja, und für euch ist so der Campingplatz auch noch so ein Urlaubsort geworden, gell? Ihr macht hier gerne Urlaub, ihr kommt hier auch mit Freunden. Im Alltag. In einer Woche geht's wieder los. Do you speak English? We speak English, yes. I need a pump for my. Yeah, I have it. You have? Yeah, I have. I can show Mile, you. musst du einen Schlüssel mitnehmen für den Bauwagen. Just a small one, but I think it works. Okay. Falscher Schlüssel. Davy, sorry, one moment. Falscher Schlüssel. Der eine Bauwagenschlüssel ist an deinem. Dann habe ich ihn leider nicht da. Ich möchte den Schlüssel in den Griff kriegen. Ja, Mist, dann sag ihm, er muss es an der Tanke kann er es auch machen. Oh sorry, Mies, tut mir Ist leid. er abgeschlossen? Vielleicht, ja, der ist We abgeschlossen. missed the key. Let me see. Ja. Deborah, es ist offen. Ja, perfekt. It's perfect. Okay, good, perfect. Du hast den Bauwagen abgeschlossen. Ja, tut mir leid. Das ist echt. Wir haben den letztes Jahr nie abgeschlossen. Das ist, Jetzt auch ich muss mich an die Umstellungen auch langsam gewöhnen. Ich kündige. Wir sind schon manchmal sehr unterschiedlich, haben manchmal sehr unterschiedliche Vorstellungen. Ich glaube, du hast es manchmal gerne so ein bisschen strukturierter als ich. Also wir zoffen uns schon ab und zu, aber wir lassen das sehr schnell hinter uns. Der Foodtruck hat wieder auf. Alles vorbereitet. Man kann hier wieder sein Geld ausgeben. Das war schon nur noch Kundschaft. Der Rubel rollt heute, Mi. Der Rubel rollt. Ja, es wird bestimmt richtig viel heute los sein. Wenn schlechtes Wetter ist es nichts. Dann zeige ich euch mal, wie es letztes Jahr aussah. Seht ihr, wie die Girlande aufgehangen war? Ich sehe nur tanzende Menschen. Ich bin nur am Tanzen. Aber seht ihr es so? Ja, so machen wir es. Guckt mal so. Oh, es war so ein schöner Tag.
Wie wär's mit Vorbohren? Nee, machen wir grundsätzlich nicht. Hä? Vorbohren? Ist egal. Oder mach es aber höher, dass es gleich hoch ist. Es ist gleich hoch. Nee. Viel niedriger. Ja, mach so. Einfach Vollgas da rein, los. Jetzt ist drin. Jetzt ein bisschen mit Gefühl. Mhm. Davy, du hast ein super Bit ausgewählt. Stopp. Du drehst durch, mein Schatz. Ich sage, es ist der falsche Bit und wir hätten vorbohren müssen. Hallo. Hält es? Das ist, ja, für eine Party jetzt. Hier unten ist so ein bisschen Party-Location. Hier gibt es Cocktails und DJ. Es war letztes Jahr voll schön für Groß und Klein und soll dieses Jahr auch wieder so werden. Auch die Wesler sollen kommen, also unsere Oberwesler, Bekannte und Unbekannte, dass die einfach wissen, dass hier auf dem Campingplatz cool ist. Ja, ich habe mir schon manchmal drüber nachgedacht, wie wäre es denn auch mit Freunden oder so, das zu machen. Ja, aber ich glaube, als Familie kann man das vielleicht noch mal eher sich mitteilen, so ey, Mi, das finde ich blöd, wenn du das so machst. Ich will es nicht mit jemand anderem machen, so, weil diese Offenheit und diese Ehrlichkeit sehr wichtig ist, weil ich möchte mich nicht verbiegen, weil ich muss mich ja den ganzen Tag, also nicht verbiegen, aber und dann ist man froh, wenn ich schon mit bei der Debbie, ey Debbie, keine Ahnung, ich bin am Limit. Ja, wir können sehr ehrlich miteinander sein und das ist ganz wichtig, gut. ja. Ja. Achtung! Ja, und da, Papa, ist dein Bereich. Du hast hier deine Bierzapfanlage, das sind Pitcher. Das sind 3 Bier in einem Ding. Das kostet normalerweise 13 € und von 16 bis 17 Uhr kostet es 10 €. Nur, dass du es weißt, aber wir haben von den Krügen leider nur 5. Die jungen Leute können das doch, ne? Das heißt immer, die könnten das nicht. Die können, wenn die müssen, können die das gut. Die kamen ja auf die Idee, die Deborah, mit diesem Campingplatz. Ich finde das richtig gut. Dann laufen die auch nicht weg. So, seid ihr vorbereitet, Kinder? Hallo. Marie, lachen. Guck mal, die hier dürft ihr mal an dem Strand verteilen, ums Feuer drumherum. Ja, ich habe noch ein paar mehr mitgebracht. Das größtenteils Familie und aber auch Freunde helfen uns heute, damit wir hier einen schönen Tag haben und keinen gestressten Tag. Ja, wir kommen aus einer großen Familie. Wir sind 2 Schwestern von insgesamt 6. Es ist oft viel los, laut, chaotisch. Ja. Fantastisch. Ja, also wir haben hier wirklich ganz tolle Unterstützung von unserer Familie, von unseren Eltern. Die wuppen das hier richtig mit, die fiebern mit, die denken mit, die machen mit. Das ist richtig toll. Wir sind so eigentlich ein Zeltboden und das wird nachher unsere Tanzfläche, weil wir sehr gerne tanzen. Warte, ich gehe mal gerade zum Feuer. Emmy, ganz kurz. Sollen wir in Zeltwiese 1 oder Zeltwiese 2? 6 Meter. Da wären wir doch immer. Ich würde einfach auf die Zeltwiese 1, Mi. Dieser Niklas, der kann doch auf die Zeltwiese mit seinem kleinen Achso, ja, er hat aber auch nur einen 6 Meter Van, der jetzt kommt. Ja, das ist der Schlüssel für Dusche und Toilette, die sind hier oben. Super. Genau, wenn du fragen hast, frag. Alles klar. Ja, sind wir auch voll, aber man hat immer so ein paar Ausweichmöglichkeiten für solche Dinge. Damit man doch eben alles deichselt, hat man immer ein paar Möglichkeiten. Plan A, B, C, D, E. Genau. Aber jetzt haben wir keinen Platz mehr für Eventualitäten. Ja, das sind Freunde von mir und wir haben früher immer schon so ein bisschen Partys zusammen gemacht und organisiert, aber halt im inoffiziellen Rahmen. Und genau, die machen heute für uns, die DJs machen für uns heute die Musik. Ach du mal lieber Leute, ey. Hey Jungs, was habt ihr vor? Da rein wird nachher vibrieren von den Boxen. Bis nach Kaup hören wir uns. Aber wirklich, aber Minimum. Weiß jeder über alles Bescheid? Ja. Marie, bist du bereit? Ja. Gut. Glück auf, Leute. Kämpfen und siegen. Schaffen wir schon, oder? Ja, klar. Wir sind jetzt von dem Dorf oben drüber. Wir dachten uns, wir könnten mal kurz vorbeischauen. Deswegen haben wir das Ruderboot geholt und sind halt jeden gefahren. Wir haben sehr viel davon gehört. Ja, man hat viel erzählt. Die geben sich richtig Mühe. Tolle Sache. So ein Urlaubstag und das so nah. Ist eigentlich ein fester Anlaufpunkt
für viele Oberwesler. Es liegt halt 200 Meter von meinem Zuhause entfernt. Und natürlich ist es einfach schön hier. Man ist direkt am Wasser, am Rhein. Es ist 16 Uhr und wir haben jetzt Pitcher Happy Hour. Ein Pitcher kostet jetzt einen Zehner. Eine Stunde lang. Machen wir. So, jetzt bist du dran. Läuft. Kein Stress, ich hab nichts Läuft. vor heute. Hast nichts vor? Nee, Gott sei Dank nicht. Hildegard, Glück auf! Aliopa, dein Pitcher. Ich habe den aus Versehen dem Robin geklaut, der hatte den bezahlt. Ja, aber wir brauchen noch einen. Ja, ich suche. Was habt ihr? Ja, nee, wir suchen gerade die Pitcher, dann kriegst du einen. Den Pitcher einsammeln. So, was kriegt ihr zwei? Wer kriegt denn normales? Ihr nehmt auch einen Pitcher. Wir sammeln Pitcher ein. Pitcher. Keiner weiß, was das heißt, Hauptsache saufen. Wir können improvisieren. Und den Auf. Wir machen jetzt, das sind 3 Bier und die kriegen jetzt einfach dann leider 3 Bier anstatt einen coolen Pitcher. Da sind wir gerade richtig gekommen für irgendeine Eröffnungsfeier, schon mal nicht richtig verstanden haben. Ja. Gefällt uns sehr gut, könnte jede Woche so sein. Gerade im Sommer ist doch herrlich hier. Herrlich hier. Vor allem die Mädels machen es so toll. Was die aus dem Campingplatz machten, super. Hier ist ausnahmsweise mal ein Pitcher. Wir haben keine Gläser mehr. Es fängt an stressig zu werden, weil alles wird so ein bisschen knapp und so. Wir haben kurz nach 6 Abendessenszeit, aber es wird schon alles. Currywurst Pommes die 13. Die 7 ist auch noch nicht raus, Leute, oder? Nee, ja, sorry, die ist mir runtergefallen. Clara, und eine Pommes hast du noch, oder? So Leute, trockene Handtücher sind entweder hier hinten oder oben. Guck mal, die sind das ist gut zum Polieren. Die sind gut zum Polieren. Und das ist gut zum Polieren. Wer hilft dir denn hier? Die Gisela, help auf Platz 1. Sie zahlt dafür, dass sie hier helfen kann, gell? Was bedeutet auf Platz 1? Die steht hier auf Platz 1, unser Gast. Cool, ne? Wahrscheinlich gegenseitige Sympathie, nehme ich an. Wahrscheinlich. So ein bisschen, als wenn ich meiner Tochter zu Hause helfe. Ich glaube, es ist so klassisch, wenn man Gastgeberin ist. Es sind so ganz viele schnelle Momente, weil überall ist irgendwas. Und ich war gefühlt überall mal. Ich war mal kurz am Bier, kurz Gläser einsammeln, kurz im Foodtruck. Wie die Menschen uns einfach supporten. Also die Menschen von hier, die Menschen, die sagen, wie schön es ist, aber auch unser Personal, unsere Familie, unsere Freunde. Sehr, sehr viele Menschen arbeiten hier für uns. Voll verrückt. Also es ist saukrass. Also ich bin mega geflasht. Ich kann das gar nicht sagen, wie das ist unglaublich. Selbst wenn es jetzt ab jetzt so noch blöd wird, es war einfach super. Hat sich trotzdem gelohnt. Da hat es trotzdem gelohnt. Wenn ihr noch mehr Dorfmenschen wie uns kennenlernen wollt, dann klickt hier.